Join jetzt mal das Game, Alter. Dankeschön. So, Round one. Yeah, wir Jetzt spielen kannst du ein Skribbl.io. Wort auswählen und das musst du dann malen. Und wir müssen es guessen. Okay. Ups. Was, Alter? Nicht genau. What is this? Aber Fucking kann ja hell. Farbe nicht. Spielen wir Deutsch oder Englisch? Deutsch. Ich habe Deutsch gemacht. Ah, Was ist es gewesen? Ist noch nicht Ah, fertig. Ist pretty obvious, was es ist. Voller Vogel mit so geilen Dings. Bro. Wo muss ich sie tippen? Aber rechts. Genau, im Chat dort. Also Das ist schon Karte. anders, Alter. What is this? Schon. Galze. Klasse, ja nicht gemeint. Papst. Fuck. Fuck. Fackel. Ah, oben jetzt auch Anzahl von Buchstaben. Wie Ja, viel? Genau. Okay. Was ist das, Alter? What are you doing here? Z. Alter. Was? Oh shit! Ich muss, glaub, eine Maus benutzen, für das ich gerade das. Alter. Das spielst du immer noch auf dem Nachteil, das Game, Alter. Nein, ich bin mit dem Touchpad vom Trackpad. Dings. Oh, Alter, damn. Alter, was ist Ich glaube nicht zu, gell? Wie mache ich das denn? Ah. Alter, was? Der Kopf ist mega wichtig. Kannst nicht so machen. Ah, 120, was? Yo, Bro, Alter. Ein Bart, nicht bitte, gewusst? Alter. Ein Bart. Was ist das, Alter? Ah, ja, voll wahr. Sauber. Also, ey, warte, ich muss. Ja, du willst ausmalen mit Jackes? Auch weiter, auch weiter. What is this? Fingerboard. Hä? Alter. Bro. Das ist obvious, Alter. What is this? Alter. Gar nicht dumm, Alter. Checkt nichts. Zeug hat schon lange sollten checken, der Ass, Alter. Du darfst nicht so. Shit. Oh! Ich habe es herausgefunden, weil der Noah gesagt hat, der Zeug hat schon lange sollte checken. Das Ich hab's ist sonst extra nie Hit gecheckt, gewesen. Alter. Das ist extra Hint gewesen. Money Machine go brrr. Bro, sind der Dummy Damm oder so, Alter. Ich check nicht, was es sollte darstellen. Money Machine So macht obvious. brrr. Oh Mann, ich hab's im letzten Moment. Tok, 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 tik, tok. Wie ein Boomer hast du geschrieben, Alter. Vielleicht sieht der Drucker bei mir im Geschäft anders aus als eure Drucker, Alter. Ja, nein, es ist auch. Das war eher ein Kopierer, gewesen, Alter. Für mich gibt es nur Multifunktionsgrad. Ich weiß nicht, was ein Drucker ist, Alter. Geiles Auto, Alter. Oh, It's not Auto. Ja, doch. So ein bisschen. Gute Drawing Skills. Thanks, it's my Bro, job. was? Bro, was ist es? Schau's an. Ah. Wie heißt das schon wieder? Was? Was ist gelb, hat nur einen Arm und kann nicht schwimmen? Ein Bagger! Bagger, Alter. Bugger off, yo. Alter, voll wieso nimmst du obvious ein langes Wort? Schwag. Oha. Ultra fette Dings. Big Doinks. Oh, ich weiß es. Fucking hell. Ich bin so dumm, Alter. Was? Was? Alter. Backpfeifen, Alter. Alter. Einfach nicht tagen, Alter. Einfach nicht tagen. Sam. Yes. Recht Big Review. Yo, Alter. Review. Gut. Mega gute Zeichnung. Ah. Also ich bin noch am Kuchen. Backpfeife, Bruder. Frauenquappe, Alter. Aber weißt du, Twice. Bravo. Gibt's Punkteabzug, wenn du etwas Falsches Nein. sagst? Kriegst nur Punkte für richtige Sachen. What is this, Alter? Mega nice. Extra. Du kriegst auch weniger Punkte, wenn es lang geht, bis man es errotet, Matti. Also. Dumbass, Alter. Face. So ein Mist, gell? Trolley ass. Alter, wie will man bitte Röstaroma molen? Weiß nicht. Indem man es malt. Ah, Röstaroma. wie lässt sich da? Alter, ich muss da schreiben. Was? Was? Was ah, nicht? Okay. Alter, ich muss schon müssen googeln. Was, du musst es googlen, Alter. Du hast das Wort ausgewählt, Bro. Ja, ich hab gedacht, das ist am einfachsten zu zeichnen. Was eine Blume ist das? Wie heißt das Gelbe in der Blume? Ah, Ah, Ja, kann man da nicht füllen. Ah, doch so. Boom, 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 boom. doch, Matti, du weißt das. Nein. Doch. Mittlerweile ist es eine pretty gute Zeichnung. Nein, RIP. Haben alle Gäste, oder? Nein, Nein. Yasin noch nicht. Ich hätte einfach so eine, Ah, ja, logisch. Type-Dings gemacht. Oder nicht? Japanische Way einfach. Ding. Trackpad Man. Alter. Yes. Alter. Hä? Oh, D, was? Ich bin so stupid. Ja, ich muss nicht mehr machen. Nein, das ist sehr ey, gut. kann man einfach unendlich. I give up, Alter. Der Bro. Bro, Alter, mach's doch iPad. grösser. Ich hätte nicht gedacht, dass es Marken Alter, ich hab gemeint, das ist. Type Ja, Shit hat, Alter. Ich hab gemeint, das ist anders klein, das Objekt. Noah is choosing a word und der Hintergrund ist fucked. What is this? Blau. Ah, das habe ich gerade schreiben. Aha, am Schreiben also. Hä? Was? Was? Alter, weißt du, ich check schon nicht mal, was das Objekt so für sich sollte sein. Du bist so schlecht noch extra. Ja, du kannst Es geht ein Abfall. Abfall, ja. Ah, thanks, danke. Ah, fuck. Und auch. Es. What is this, Alter? Hä? B. Ah. E. Ah! Ah. Ah. Hä? Ich weiß nicht, wie das heißt. Hä? Alter. Kakakakakakaka. Was? Sonntag, Alter. Ich soll, Alter, jo, jetzt grad was. Bro. Oha. Advanced shit. Was? Was? Alter, ja, natürlich. Alter. Oben sehen wir, dass nur vier Wörter, vier Buchstaben Ah. sind. Alter, was siehst Ja, Es ist was einfach ist das? Es ist einfach. Gold. Ich hab große Buchstaben gelesen. Ich habe ein I erwartet. Ah. Ripperoni. Nein, warte schon, warte schon. Wo ist der Mischkübel? Da. Rechts unten. Heute ist der Züfter Crackly. Was Crackly? Ah, du Crackly bist Microphone. Elektro-Pokémon. Oh. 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 Alter, das ist auch so gut. Ah. Ist er so fette Dings, Alter? Kannst auch dicke Das ist actually einstellen, Mann. fire, Bro. Oh. Oh. Damn, am Schluss noch. Alter, mit den grünen Lines ist doch klar gewesen, was so lang. Ja, voll die grüne Line, so mega toll. Matrix, Matrix ist gut geschrieben. gewesen, oh. Das ist nice gewesen. Wenn, es hat noch einen White Rabbit gebraucht, dann war es straight up Matrix gewesen. Ich hätte eigentlich einfach sollten ein White Hat machen. Ja. Ist halt dann schon abstrakter, muss man mehr denken. Na, fick das. Abfall, Abfall. Also, ich Bandit. weiß nicht, ob es cheat. Wo ist der Abfall bei mir, Alter? Ist gar nicht. Ah, der ist auch nicht da, aber ich kann keinen drucken zum Glück. Ah, das ist Cheaten, was ich da mache. Ah, ja, das ist so, kann ich so machen. Und dann Hä? Ja, Alter, Mann. Hä, Alter? Da. Was? Das ist nicht mal 5, Alter. Was mache ich da? Ja, so. Ah, GG. Round of three. Okay. Hä? Ah, fuck. I got the water. So. Hm. Oh. Was nicht, Alter. Oh. Yes. Alter, doch, doch, doch. Grr, grr. Oh yes. Trackpad Man. Jack. Bong. It's what I wanted. Alle schwarz. Oha. Was? Wow. Was? Was? Züff, du bist fast gewesen, Mann. Ups. What is this? Hä? Das gefällt mir sehr gut. Züff meint, er kann gewinnen, Alter. Ich meine, Yes! Gute Zeichnung. Das ist das, was du gesucht hast. Das ist echt nicht gezeichnet, Alter. Wieso Bullshit? Ah, doch, am Anfang ist der Männle gesehen. Wow. Oh Pablo, ich bin führig. Frick you. Hol die noch. Schlechter Elektro-Pokémon. Verlierer. Ich bin so schlecht, Alter. Elektro-Pokémon. Ah, damn. Das ist gemein. Yeah. Hä? Yeah, bitch. Oha. Oh, jetzt check ich. Die ganze Zeit nicht einmal, dass man nach ist, Alter, oder? Ah nein, wie heißt der? Es ist wirklich Schrei, aber noch mehr. Jo, Alter, Mann. Jo, Mann. Jo, Alter, ich hab's gesagt, bevor ich Alter, es gegessen Alter. das ist nicht nice. Schrei, Alter, ich hab grad Ah, Züff, du Schrei. bist der Erste gewesen. Ah nein, es ist ja. Scream. Ja. Alter, doch nicht nochmal machen. Schrei nicht geheißen, du bist close. Nein, das ist gemein, weil dann zwei vergessene. Musst Buchstaben legit, darf nur ein Buchstabe anders sein. Musst oben schon halt schauen. Hä? Oha. Ja, Züff, wer ist in Führung, hä? Ärme. Ärme. Was Ärme? Ah, Ärme. Was? Sehr gut gemalt. Sehr, sehr gut. Yeah, boy. Man hat es von Anfang an gecheckt. Hä? Alles, was mehr ist, ist zu viel. Mit Ups. Das ist perfekt. Amazing Zeichnung. Very well done. Das ist legit. Ah. Amazing! Ja, was ist das Teil, in was es drinnen ist? Es ätzt so weg, oder was? Irgendetwas. Ist egal. Kennt ihr nicht das Warnzeichen? Ah, das droppt hinter drauf und das dem ätzt Fläschchen? weg. Jetzt check ich. Oh, ich bin am. Ah. Also, Mich hat's mega an das erinnert. Was ist das, Alter? Oh shit, freaked. Then I freaked it, Alter. Hä? Oder einfach so, Alter. Ja, ich check wahrscheinlich nicht. Ich hätte jetzt auch Mango gesagt. Alter, was? Ah. Jo. Was? Oh nein, das musst du vielleicht nicht anschauen. Das ist. Oh nein, fuck das da. Ja, das da hast Alter, was ist das? Das da musst Ah, jetzt check ich. Ah. Das Ah. hat sehr geholfen. Ah. Das habe ich da am Anfang recht, aber Mais. Corn. Hm. Yeah. I'm the winner.